Ping-Fong Bebe Ding Hoho, willkommen, Ping-Fong. Das ist der Indoor-Spielplatz, den wir betreiben. Alle Tierfreunde sind herzlich eingeladen zu spielen. Wow, lasst uns ein bisschen Spaß haben. Ping-Fong, Freunde, wollt ihr mit uns Verstecken spielen? Wenn ihr meine Familie findet, gebe ich euch Zuckerwatte als Preis. Zuckerwatte? Das hört sich toll an. Suchen wir die Hai-Familie. Wow, schaut euch die farbenfrohen Regenbogenrutschen an. Freunde, suchen wir hier nach Mama Hai. Hast du schon mal Mama Hai gesehen? Rosa Schwanz, Mama Hai. Hast du schon mal Mama Hai gesehen? Rosa Schwanz, Mama Hai. Freunde, da ist ein rosa Schwanz. Wer könnte das sein? Ist es Mama Hai? Hallo, Freunde, ich bin ein Schwein. Oink, oink. Ich kann die Rutsche hochklettern. Oink, oink. Autsch! Hü-hü-hü-hü-hü-hü-hü. Oh nein, es ist gefährlich, die Rutsche hochzuklettern. Oh, ich sehe zwei Hai-Schwänze. Welcher gehört Mama Hai? Ihr habt recht, Freunde. Orange ist Oma Hai's Schwanz. Also der rosa Nöb ist wahrscheinlich Mama Hai's. Mama Hai, bist du das? Wee! Ihr habt recht, Freunde. Ihr habt mich gefunden. Und diese Rutsche macht sehr viel Spaß. Echt? Wee! Wir sind an einem Bällebad. Es gibt darüber auch ein Klettergerüst. Hm, Papa Hai sollte hier irgendwo sein. Lasst uns nach ihm suchen. Hast du schon mal Papa Hai gesehen? Blauer Schwanz, Papa Hai. Hast du schon mal Papa Hai gesehen? Blauer Schwanz, Papa Hai. Hm, ich habe diesen Schwanz schon mal gesehen. Wer war es noch mal? Brüll, ich bin's. Der stärkste Tiger der Welt. Brüll, aus dem Weg. Du gehst aus meinem Weg. Nein, beweg dich. Du gehst runter. Ah, ihr zwei. Ich habe euch doch gesagt, dass ihr nett spielen und nicht streiten sollt, oder? Ah, es ist Papa Hai. Es tut uns leid. Freunde, wir sollten uns alle teilen und nett spielen, oder? Mama Hai. Hi, Dududududududududu. Papa Hai. Dudududududududu. Hier seid ihr. Dudududududududu. Hier seid ihr. Wow! Hahaha. Wow! Es ist, als würde ich fliegen. Das macht so viel Spaß. Freunde, lasst uns auf das Trampolin springen und nach Babyhai suchen. Hast du schon mal Babyhai gesehen? Gelber Schwanz, Babyhai. Hast du schon mal Babyhai gesehen? Gelber Schwanz, Babyhai. Pingfong, Freunde, springen wir etwas höher. Wee. Wee. Wow, wir sind so hoch. Aber wo ist denn jetzt Babyhai? Ich habe dich gefunden, Babyhai. Ah, du hast mich gefunden. Pingfong, Freunde, ihr seid wunderbar. Hahaha. Babyhai. Hi, dududududududu, Babyhai, dudududududu, hier bist du, dududududududu, hier bist du. Wow! Hahaha. Mama Hai, Papa Hai, Babyhai. Wir haben die Hai-Familie gefunden. Gut gemacht, Leute. Ja, Pingfong. Hier ist die Zuckerwatte, die ich dir versprochen habe. Oh, ich habe auch welche für meine Familie. Wow! Danke, Babyhai. Es sieht lecker aus. Lasst uns schaukeln gehen, wenn wir mit dem Essen fertig sind. Das klingt gut. Hahaha. Papa, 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 wo ist Papa, wo ist Papa? Hier bin ich, hier bin ich. Wie geht es dir heute Morgen? Sehr gut, ich danke dir. Lauf schnell weg, lauf schnell weg. Lauf schnell weg, lauf schnell weg. Hier bin ich, hier bin ich. Wie geht es dir heute Morgen? Sehr gut, ich danke dir. Lauf schnell weg, lauf schnell weg. Puh, wir sind alle in Sicherheit. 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 geben? Dank euch, Freunde, bin ich ganz sauber. Lasst uns jetzt nach Hause gehen. Du musst deine Hände waschen. Schön und sauber, du wasch die Hände. Wow! Mama Hai, Papa Hai, Baby Hai, alle haben ihre Hände gewaschen. Wow, so sauber! Pingfong, Freunde, dank euch konnten wir das Bad verlassen. Danke, Pingfong. Danke, Freunde. Wenn du auf Toilette musst, halte es nicht ein. Sollen wir jetzt ein paar köstliche Kekse essen? Huh? Pingfong sieht nicht so gut aus. Was ist los, Pingfong? Hi, komm heran! Zieh deine Hose runter, dann deine Unterwäsche, sitz auf den Töpfchen und Pipi, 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 Pipi. Pipi rutscht das Töpfchen runter. Oui, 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 oui. Töpfchen, Töpfchen, bis zum nächsten Mal. Pingfong! In das Töpfchen, in das Töpfchen, in das Töpfchen, lalala. In das Töpfchen, in das Töpfchen, in das Töpfchen, in das Töpfchen, Töpfchen, Töpfchen. Ah! Hi, komm herein! Zieh deine Hose runter, dann deine Unterwäsche, sitz auf den Töpfchen und Ah, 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 ah Zahnbürste? Bereit! Zahnpasta? Bereit! Putz, putz! Eins, zwei, drei, vier! Pup, puh, puh, putz dir die Zähne auf und ab und rundherum. Putz dir die Zähne nach dem Essen. Putz, putz! Pup, puh, puh, putz dir die Zähne nach links, nach rechts. Kitzle, kitzle, reinige deine Zunge. So frisch! Pup, puh, puh, putz dir die Zähne auf und ab und rundherum. Zähne putzen nicht, vergess den Putz, putz! Pup, puh, puh, putz dir die Zähne nach links, nach rechts. Spül, spül dein Mund mit Wasser aus. Alles sauber! La, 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 la. Wir helfen dir beim Zähneputzen. Ja! La, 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 la. Glänzend, sauber, perlweiß und lächeln. Pup, puh, puh, putz dir die Zähne. Du und ich alle zusammen. Vergiss nicht, deine Zähne zu putzen. Risch! Hallo Freunde, wo ist heute Pingfong zum Spielen gekommen? Willkommen, Pingfong. Das ist das Meerestierheim. Hier können sich verletzte Tiere erholen und spielen. Wartet, seid vorsichtig. Oh, Entschuldigung, falls ich jemanden erschreckt habe. Ich wollte nur spielen. Wollt ihr zusammen Verstecken spielen? Mama, Papa und ich werden uns verstecken. Findet uns. Oh, das war ein süßer grauer Babyhai. Versteckspiel? Klingt lustig. Pingfong, Freunde, warum spielt ihr nicht Verspeckspiel mit dem grauen Babyhai? Klingt super. Kriegen wir das hin? Wir helfen dir. Zusammen mit unserer Mama Hai, lasst uns zuerst Grauschwanz Mama Hai finden. Hast du schon mal Mama Hai gesehen? Grauer Schwanz Mama Hai. Hast du schon mal Mama Hai gesehen? Grauer Schwanz Mama Hai. Oh, dort oben hat sich jemand bewegt. Könnte es graue Mama Hai sein? Hey, wer zieht an meinem Schwanz? Oh, Entschuldigung, Krokodil. Wir wussten nicht, dass du es bist. Oh, ein grauer Schwanz wackelt da drüben. Könnte es graue Mama Hai sein? Genau richtig. Ich bin's, graue Mama Hai. Gute Arbeit, meine Freunde. Lasst uns jetzt grauer Papa Hai suchen. Okay. Freunde, lasst uns grauer Papa Hai suchen. Zusammen mit unserem Papa Hai, lasst uns als nächstes Grauschwanz Papa Hai finden. Hast du schon mal Papa Hai gesehen? Grauer Schwanz Papa Hai. Hast du schon mal Papa Hai gesehen? Grauer Schwanz Papa Hai. Das ist ein grauer Schwanz. Könnte es grauer Papa Hai sein? Ich habe versucht zu schlafen. Ah! Hai! Schaf! Oh, wir wollten dich nicht erschrecken. Da ist ein grauer Schwanz. Ist das Papa Hai? Genau richtig, meine Freunde. Ich bin's, grauer Papa Hai. Danke, dass ihr mich gefunden habt. Mama Hai, dü-dü-dü-dü-dü, Papa Hai, dü-dü-dü-dü, hier seid ihr, dü-dü-dü-dü, hier seid ihr, dü-dü-dü-dü, hier seid ihr, dü-dü-dü-dü-dü, hier seid ihr. Wow! Zuletzt, lasst uns graues Baby Hai finden. Hast du schon mal Baby Hai gesehen? Grauer Schwanz, Baby Hai. Hast du schon mal Baby Hai gesehen? Grauer Schwanz, Baby Hai. Freunde, da sind zwei Schwänze. Welcher gehört eurer Meinung nach zu graues Baby Hai? Der hier? Rufen wir gemeinsam graues Baby Hai. Baby Hai, bist du hier? Oh, hallo Kinder. Kommt mit mir zu meiner Killerwahlhöhle. Ich habe viele Spielsachen und Leckereien. Äh, nein, wir folgen keinen Erwachsenen, die wir ihn nicht kennen. Was? Beeilt euch und folgt mir. Oh nein, lass uns unsere Erwachsenen holen. Hilfe! Hilfe! Was tust du da? Weg mit dir und zwar sofort! Ah, tut mir leid. Vielen Dank für deine Hilfe. Pinkfong, Freunde, danke, dass ihr unsere Erwachsenen geholt habt. Dieser fiese Killerwahl. Kinder, geht niemals mit Erwachsenen, die ihr nicht kennt. Ja, wir werden ab jetzt vorsichtig sein. Baby Hai, du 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 du. Baby Hai, du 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 du. Hier bist du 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 du. Hier bist du. Wow! Grauer Mama Hai, grauer Papa Hai, grauer Baby Hai. Wir haben die graue Hai-Familie gefunden. Gut gemacht, Leute. Das war so lustig. Lasst uns nächstes Mal wieder zusammen verstecken spielen. Bis zum nächsten Mal. Tschüss. Babyhai schwamm weit hinaus. Du, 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 du. Wand ein paar Krebse unterwegs. Du, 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 du. Spielt ihr mit mir? Spielt ihr mit mir? Nein, nein, nichts wie weg. Armer, kleiner Babyhai. Du, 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 du. Babyhai schwamm weit hinaus. Du, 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 du. Und drauf auf einen Oktopus. Du, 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 du. Spielst du mit mir? Spielst du mit mir? Nein, nein, schwimm bloß weg. Armer, kleiner Babyhai. Du, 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 du. Babyhai schwamm weit hinaus. Du, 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 du. Da drauf er einen Hammerhai. Du, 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 du. Hey, Babyhai. Spielst du mit mir? Spielst du mit mir? Ich? Ich? Es wäre toll. Babyhai hat jetzt nen Freund. Du, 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 du. Schwanzflosse ist weg. Du, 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 du. Hast du meine Flosse gesehen? Denn Schwanz ist babyhaiß. Hast du meine Flosse gesehen? Die gelbe Halbmondflosse? Oh nein, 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 das ist nicht meine Flosse. Hast du meine Flosse? Hast du meine Flosse gesehen? Hast du meine Flosse gesehen? Hast du meine Flosse gesehen? Die gelbe Halbmondflosse? Eine süße Flosse vom Kugelfisch. Zeedrachenflosse zum Brüten. Oh nein, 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 das ist nicht meine Flosse. Okay, ich suche noch einmal nach meiner Flosse. Du, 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 du. Hast du meine Flosse gesehen? Den Schwanz ist babyhaiß. Hast du meine Flosse gesehen? Die gelbe Halbmondflosse. Eine Waldflosse, die Welle macht. Eine Südifischflosse, Pittenburg. Oh nein, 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 das ist nicht meine Flosse. Oh? Hahaha. Heute geht Pingfong mit der Hai-Familie im Unterwassersupermarkt einkaufen. Pingfong schwimmt ins Meer. Was sollen wir kaufen? Pingfong, du bist hier. Was sollen wir machen? Mama Hai, Papa Hai und Baby Hai sind alle verschwunden. Ich kann sie nirgendwo finden. Pingfong, Freunde, könnt ihr unsere Familie finden? Oh nein, keine Sorge. Wir werden euch helfen. Pingfong, Freunde, lasst uns gemeinsam die Hai-Familie suchen. Lasst uns gemeinsam nach Mama Hai suchen. Hast du schon mal Mama Hai gesehen? Rosa Schwanz, Mama Hai. Hast du schon mal Mama Hai gesehen? Rosa Schwanz, Mama Hai. Oh, ich sehe da drüben Rosaness. Ist es Mama Hai? Hallo, ich bin ein süßer, süßer, rosa Pfirsich. Mh, das riecht so gut. Oh, da drüben bewegt sich ein rosa Schwanz. Los! Seestern, leckerer Seestern. Er ist im Angebot. Pingfong, möchtest du einen Seestern? Äh, nein, danke, Herr Wal. Hm, wo ist Mama Hai? Aha, wir haben Mama Hai gefunden. Pingfong, Freunde, ihr habt nach mir gesucht. Es tut mir leid, dass ich euch Sorgen bereitet habe. Mama Hai hat ein paar leckere Muscheln gekauft. Äh, aber wo ist Papa Hai? Er sollte hier in der Nähe sein. Kannst du ihn finden? In Ordnung. Freunde, lasst uns Papa Hai finden. Hast du schon mal Papa Hai gesehen? Blauer Schwanz, Papa Hai. Hast du schon mal Papa Hai gesehen? Blauer Schwanz, Papa Hai. Oh, ich sehe einen blauen Schwanz. Ist das Papa Hai? Dö, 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 ich bin Papa Hai Roboter. Ist das, wonach ihr sucht? Nein, nein, wir suchen Papa Hai. Nein, sagst du? Dö, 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 dann vielleicht da drüben? Nein, nein. Wow, das muss der Schwanz von Papa Hai sein. Danke, Roboter. Oh, ihr habt nach mir gesucht. Ich habe einen leckeren Kuchen gekauft. Aber wohin ist Baby Hai gegangen? Ping Fong, Freunde, könnt ihr mir helfen, Baby Hai zu finden? Mama Hai hai. Papa Hai, dö, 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 hier sind sie. Wow! Suchen wir zuletzt nach Babyhai. Hast du schon mal Babyhai gesehen? Gelber Schwanz, Babyhai. Hast du schon mal Babyhai gesehen? Gelber Schwanz, Babyhai. Lasst uns nach Babyhai suchen, während wir bezahlen. Ich bin eine saure, saure, gelbe Zitrone. Ich bin ein süß und saure Ananas. Ich sehe hier zwei gelbe Schwänze. Welcher davon gehört Babyhai? Hier. Rufen wir gemeinsam nach Babyhai. Bist du Babyhai? Ihr habt recht, Freunde. Ich bin's, Babyhai. Hi. Dies ist mein Geschenk an euch, Pinkfong und Freunde. Wow. Leckere gelbe Bananen. Danke, Babyhai. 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 Hier bist du. Hier bist du. Mamahai, Papahai und Babyhai. Wir haben die Hai-Familie gefunden. Tolle Arbeit, Leute. Oh, du hast unsere Familie gefunden. Danke, Pinkfong. Danke, Freunde. Tolle Arbeit, Leute. Lasst uns jetzt nach Hause gehen und uns etwas ausruhen. Lass uns nach Hause gehen. Gehen wir nach Hause gehen. Ich geh mir nach Hause essen. Egal, hier noch. Oh, mein Arm tut weh. Wow, es ist die Hai-Finger-Familie. Babyhai, Babyhai, wo bist du? Hier bin ich, hier bin ich. Wie geht es dir? Babyhai-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu-Tu- Oma hai, Oma hai, wo bist du? Hier bin ich, hier bin ich, wie geht es dir? Oma hai, Oma hai, Oma hai, Oma hai, Oma hai, wo bist du? Hier bin ich, hier bin ich, wie geht es dir? Opa hai, Oma hai, Oma hai, Oma hai, Oma hai, Oma hai, Oma hai! Wir sind Haie, wir sind Haie, Fingerhaie, Wackel, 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 Haifingerfamilie! Ja! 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 Jajajajaja, warte, bist du jemand? Hör uns her! Pinkfong geht heute mit der Hai-Familie schwimmen. Lass uns Pinkfong ins Meer folgen. Hilft uns, Freunde! Oh, ist es Oma und Opa-Hai? Was ist passiert? Letzte Nacht haben einige böse Piratenaffen Mama Hai, Hopper Hai und Baby Hai in den Dschungel mitgenommen Wenn wir sie jetzt nicht retten, könnte meine Familie in großer Gefahr sein Bitte rette unsere Hai-Familie Oh nein, Pingfong, Freunde, lass uns die Hai-Familie im Dschungel finden Lass uns zuerst Mama Hai finden Hast du schon mal Mama Hai gesehen? Rosa Schwanz, Mama Hai Hast du schon mal Mama Hai gesehen? Rosa Schwanz, Mama Hai Oh, hier bewegt sich ein rosa Schwanz. Wer könnte es sein? Ich habe versucht ein paar Fische zu fangen, aber wegen dir habe ich sie verpasst, Pingfong Es war ein Flamingo. Entschuldigung Könnte das Mama Hai sein? Hallo, Pingfong. Das ist mein Ohr Es war ein rosa Elefant Wo ist Mama Hai? Aha, ich habe Mama Hai gefunden Ja, ich bin's Mama Hai. Danke, dass du mich gefunden hast Ich glaube, Papa Hai ist hier. Kannst du mir helfen, ihn zu finden? Hm? Gerne. Lasst uns jetzt nach Papa Hai suchen Hast du schon mal Papa Hai gesehen? Blauer Schwanz, Papa Hai Hast du schon mal Papa Hai gesehen? Blauer Schwanz, Papa Hai Hm, Papa Hai sollte hier irgendwo sein Freunde, ich sehe hier zwei blaue Schwänze Welcher ist Papa Hai? Hier? Rufen wir zusammen nach Papa Hai Papa Hai, bist du hier? Ihr habt recht, Freunde. Könnt ihr mir jetzt helfen, von diesem Baum herunterzukommen? Hm, wie können wir Papa Hai helfen, vom Baum herunterzukommen? Ssss, ich werde dir helfen Ssss Ssss, ich werde dir helfen Juihi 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 Sollen wir jetzt nach Baby Hai suchen? Hast du schon mal Baby Hai gesehen? Gelber Schwanz, Baby Hai Hast du schon mal Baby Hai gesehen? Gelber Schwanz, Baby Hai Oh, wer ist das? Ich bin ein Gepard. Ich zeige dir, wie schnell ich bin. Wow, das ist beeindruckend. Hm, wo könnte Baby Hai sein? Oh, wir haben Baby Hai gefunden. Haha, ich habe Pinkfong endlich gefangen. Sehr gut. Johoho, ich werde heute Abend eine große Party mit meinen Freunden feiern. Oh nein, gibt es jemanden, der uns helfen kann? Oh, da drüben ist ein funkelnder Schwanz. Pinkfong, versuch diesen Schwanz zu ziehen. Oh, ich bin ein Gepard. Mölen! Du hast wieder nichts Gutes im Schilde, Piratenaffe. Ah, es ist der Löwe, der König des Dschungels. Puh, das war knapp. Vielen Dank, Herr Löwe. Vielen Dank, Freunde. Keine Bange, ich entschuldige mich im Namen der Affen. Es tut mir leid. Ich schimpfe mit dem Affen, damit er das nicht wieder tut. Baby Hai, Baby Hai. Hier bist du, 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 du. Hier bist du. Wow! Mama-Hai, Papa-Hai und Baby-Hai. Alle sind ins Meer zurückgekehrt. Super Arbeit, alle! Pinkfong, Freunde! Dank dir hat es unsere ganze Familie zurück ins Meer geschafft. Danke, Pinkfong! Vielen Dank, Freunde! Super Arbeit, alle! Gehen wir schwimmen, ja? Juhu, das ist spannend! Wer ist der König der Saurier? Ich, ich, Spinosaurus! Ich, ich, Tyrannosaurus! Fiesiges Maul, Stachelkamm, Kies! Spinosaurus brüllt, brüllt und jagt. Füße stampfen, Zähne knirschen. Nicht überlebt, mein Krokodilmaul. Ich, ich, Spinosaurus! Ich, ich, Tyrannosaurus! Scharfe Zähne, Knirsch! Riesenmaul. Mann! Tyrannosaurus brüllt, brüllt und jagt. Füße stampfen, Zähne knirschen. Nichts entkommt, mein gnadenlosen Maul. Brüll! Wir sind noch nicht fertig, brüll! Der König seiner Zeit. T-Rex, T-Rex, ein schrecklicher Jäger. Kurzer Arm, zwei Finger. Zwölf Meter lang, sechs Meter hoch. Acht Tonnen schwer, wie zwei Elefanten. Stampf, Stampf, Mampf, Mampf, Tyrannosaurus. Tyrann, Tyrannosaurus. Rüll! Der König seiner Zeit. T-Rex, T-Rex, ein schrecklicher Jäger. Kurzer Arm, zwei Finger. Spitze Zähne, zwanzig Zentimeter lang. Riesenmaul, da passt so viel Essen rein. Stampf, Stampf, Mampf, Mampf, Tyrannosaurus. Tyrann, Tyrannosaurus. Tyrann, Tyrannosaurus. Brüll! Heute spielt Pinkfong mit der Baby-Hai-Familie. Pinkfong taucht tief ins Meer. Die Hai-Familie ist nicht zu Hause. Hä? Wo sind sie? Baby-Hai, wo bist du? Wo sind alle hin? Baby-Hai hat Pinkfong eine Nachricht hinterlassen. Pinkfong, wir spielen Verstecken. Los, finde uns! Lass uns gemeinsam die Hai-Familie finden. Lass uns Papa-Hai finden. Hast du schon mal Papa-Hai gesehen? Blauer Schwanz, Papa-Hai. Hast du schon mal Papa-Hai gesehen? Blauer Schwanz, Papa-Hai. Ich bin ein Seelöwe. Ach, da ist er. Nein, ich bin ein Seelöwe. Würdest du mir zuhören, wie ich Geige spiele? Hm, ist das Papa-Hai? Hallo, Pinkfong. Willst du mit mir spielen? Es war ein Delfin. Lass uns nach Papa-Hai suchen. Ich glaube, ich habe Papa-Hai gefunden. Richtig, da bin ich. Papa-Hai! Papa-Hai, dü-dü-dü-dü-dü-dü-dü-Papa-Hai. Lass uns Mama-Hai finden. Hast du schon mal Mama-Hai gesehen? Rosa Schwanz, Mama-Hai. Hast du schon mal Mama-Hai gesehen? Rosa Schwanz, Mama-Hai. Oh, Pinkfong. Es wäre besser, wenn du ein Prinz wärst. Ups, schuldige Meerjungfrau. Lass uns Mama-Hai wieder suchen. Und du bist? Gut gemacht, Pinkfong. Du hast mich gefunden. Mama-Hai-Dü-dü-dü-dü-dü-dü-Mama-Hai. Da ist noch ein rosa Schwanz. Wer ist das? Hi, ich hätte dich täuschen können, Pinkfong. Das warst du, Seestern. Du täuscht mich nicht. Lass uns jetzt Oma-Hai finden. Hast du schon mal Mama-Hai gesehen? Oranger Schwanz, Mama-Hai. Hast du schon mal Mama-Hai gesehen? Oranger Schwanz, Mama-Hai. Es gibt zwei Schwanzarten. Einer ist eine Doppelschwanz-Fäuse und der andere ist ein Dreizacksschwanz. Welcher ist der Schwanz von Oma-Hai? Ähm, der Schwanz von Oma-Hai ist dieser. Du hast mich gefunden, Pinkfong. Gut gemacht! Oma-Hai-Dü-dü-dü-dü-dü-dü-Oma-Hai. Dann wem gehört dieser Schwanz denn? Er gehört mir. Ich bin Krebsi. Jetzt ist es Zeit, nach Opa-Hai zu suchen. Hast du schon mal Opa-Hai gesehen? Grüner Schwanz, Opa-Hai. Hast du schon mal Opa-Hai gesehen? Grüner Schwanz, Opa-Hai. Oh, da ist Opa-Hai. Wie kannst du es wagen, mich zu berühren? Ich werde dich vergiften. Oh, die Qualle wird mich vergiften. Was soll ich tun? Hey, was machst du hier? Nein, nein, nichts. Wow, es war nett von Opa-Hai, uns zu helfen. Danke, Opa-Hai. Nichts zu danken. Ich habe einfach das Richtige getan. Opa-Hai, dü-dü-dü-dü-Dü-Opa-Hai. Und jetzt müssen wir Baby-Hai finden. Hast du schon mal Baby-Hai gesehen? Gelber Schwanz, Baby-Hai. Hast du schon mal Baby-Hai gesehen? Gelber Schwanz, Baby-Hai. Bist du da? Hm, niemand ist hier. Wie wäre es denn dann hier? Hier ist auch niemand. Wo bist du, Baby-Hai? Oder vielleicht hier? Hab dich! Ich habe dich gefunden. Baby-Hai, Mama-Hai, Oma-Hai, Papa-Hai und Opa-Hai. Wir haben die ganze Hai-Familie gefunden. Sehr gut, Ping-Fang. Jetzt kann die Party beginnen. Baby-Hai, Baby-Hai. Mama, hi! Auf zur Jagd! Auf zur Jagd! Lauf schnell weg! Lauf schnell weg! Pugel schafft! Ja, das war's! Ja, das war's! Ja, das war's! Ah-ah-ah-ah! Mein Schwanz ist weg! Weißt du, wo mein Schwänzchen ist? Mein armes Schweinischwänzchen, weißt du, wo mein Schwänzchen ist? Mein Ringel-Ringel-Schwänzchen! Ein Zebraschwanz zum Fliegen scheuchen, ein Känguruschwanz zum Sitzen. Oh nein, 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 das ist nicht mein Schwanz. Weißt du, wo mein Schwänzchen ist? Mein armes Schweineschwänzchen. Weißt du, wo mein Schwänzchen ist? Mein Ringel, Ringelschwänzchen. Ein Pfauenschwanz so wunderschön, ein Hundeschwanz zum Minken. Oh nein, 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 das ist nicht mein Schwanz. Ich suche nach meinem Schwanz noch einmal. Hm, aha. Weißt du, wo mein Schwänzchen ist? Mein armes Schweineschwänzchen. Weißt du, wo mein Schwänzchen ist? Mein Ringel, Ringelschwänzchen. Ein Nebferdschwanz zum Abputzen, ein Fischschwanz zum Schwinnen. Oh nein, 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 das ist nicht mein Schwanz. Hä? Hallo Leute, gefällt euch unser Video? Vergisst nicht, uns zu abonnieren. Abonnieren! Sucht nach Pingfong auf YouTube.